Novena zu unserer lieben Frau von der wundertätigen Medaille, Achtertag. Zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der linken Hand. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des rechten Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde des linken Fußes. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Zu Ehren der Wunde der rechten Seite. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Brot. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deine so sehr geliebte Brot. Seligste Jungfrau Maria, Heilige Mutter Gottes, wir verehren dich als die Vermittlerin des Geheimnisses, der Herabkunft des Heiligen Geistes. Denn du hast den Heiligen Geist durch die Macht deines Gebetes auf die Erde herabgerufen. O unsere Herrin und unsere Mutter, vermittle mir die Gnade. Hier kann man Gebetsanliegen nennen. Und beweise so, dass es dir gefällt, dann wird dich als die Vermittlerin aller Gnaden anrufen. Bitte für uns, allerseligste Jungfrau und Gottesmutter, auf das Verwürdigwerden der Verheißungen Christi. Herr Jesus Christus, unser Mitleid beim Vater, du hast die allerseligste Jungfrau Maria, deine himmlische Mutter, auch uns als Mutter und Mittlerin aller Gnaden gegeben. Gewehre, dass alle, die dich um Hilfe anfliehen, froh bekennen können, alles durch Maria empfangen zu haben. Gegrüßt seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebernadeit unter den Frauen, und Gebernadeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßt seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebernadeit unter den Frauen, und Gebernadeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßt seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist Gebernadeit unter den Frauen, und Gebernadeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus, der in uns den Glauben vermehre. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit, mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Maria, ohne Sünde empfangen. Bitte für uns, die wir zu dir unsere Zuflucht nehmen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria, mit dem Kinde lieb. Uns allen deinen Segen gib.